Yolda, öffnen, ich öffne, du öffnest, er öffnet, wir öffnen, ihr öffnet, sie öffnen, saranghada, lieben, ich liebe, du liebst, er liebt, wir lieben, ihr liebt, sie lieben, saranghada, kaufen, ich kaufe, du kaufst, er kauft, wir kaufen, ihr kauft, sie kaufen, Palda, verkaufen, ich verkaufe, du verkaufst, er verkauft, wir verkaufen, ihr verkauft, sie verkaufen.